Okay, Freunde. Wir starten in den zweiten Level von der Rennklasse. Und da haben wir jetzt den Racing Twilights Cup. Und zwar mit genau drei Rennen. Und ich hoff, dass die Konkurrenz diesmal ein bissel stärker ist. Ich mein, das ist schon ein bissel peinlich. Ich hab nämlich die meisten Rennen mit Leichtigkeit gewonnen. Vorsicht, links herum. Ja, Kater, fahr mal weg da. Wo fahr ich mich hin? Oh. Von alle Seiten. Ja gut, durch die Waschstraße. Gehört auch mit dazu. Na, Malkoff, schleich dich mal. Dieser Pappenheimer. Ja, dann bin ich zumindest schon mal Vierter. Jetzt sind wir Dritter. Du so mal, ha, Martinez. Pressiert's dir? Ja, ich merk schon. Diesmal geben sie ein bissel mehr Gas, die Herrschaften. Ja, zweite Runden und zweiter Platz. Erst einmal. Ja, vorne ist der Benton. So ganz einsam. Aber er hat gleich Ende, wenn ich ihn erwisch. Ja, Benton, bin ich da. Der Krawallbruder aus Bayern. Oh, kleine Bürsten. Ja, der ist der Walker. Möchte der von mir? Ja, Benton. Ich häng da schon hinten dran. Was soll ich machen? Ich möcht da scheinbar einen Start-Ziel-Sieg hinlegen, ha? Der Größenwahn erwischt. Kennen sich aus. Ja gut, Führungswechsel. Scheiße, das klumpt da. Also auf rechts halten. Ein ganzes Rudel hängt mir hinten dran. Oh. Der Herr Walker. Herr Walker. Bitte mir sauer, oder was? Ja, da kommt er nochmal. Kommt allerdings nicht vorbei. Ja, nee, war's das, ha? Das ist der Sieg. Ich mein, noch einen Kurven hab ich noch. Ja gut, passt. Die ersten 10 Punkte. Und als nächstes haben wir City Central 2. Es geht mal wieder durch die Stadt. Und zwar mit Vollgas. Ja, das war der Kater. Das war der Benten. Der Blödmann. Ja, wer kommt da her? Der Kater. Im Eiltempo. Ja, so mal her. Ja, wo du wieder gesenkt. Wie mir wissen, links halten, gell? Wird die Streck kürzer. Du, sag mal, ha? Herr Walker, muss das sein? Au. Ja gut, das hat mich zerbröselt. Ja, so mal, ha? Benten. Das ist wahnsinnig geworden. Ja, jetzt bin ich etwa Siebter. Ich weiß nicht, sollte ich mein Auto abtraden, ha? Scheiße, die blöde Sau. Ich glaub, die haben sie auf mich abgesehen. Aber eindeutig. Bei der fünfte Platz. Ja gut, da geht noch was. Zwei Runden haben wir noch. Vorsicht, wir heben ab. Ja, seht das? Sind wir schon mit Dritter. Und er fort. Der Martinez, so blöde Kuh. Die hält den ganzen Verkehr auf. Also die springen da hinten umeinander. Bleib auf links halten. Das Blöde ist, ich krieg kein Nitro zusammen. Ja, kommt die schon wieder. Der Plagegeist. Die schnellste Runde, ja, und auch die letzte. Ja, Kumpel, das war nix. Ja, die zwei Handbacher müssen sich gegenseitig bekämpfen. Okay, die Jackson ist Schrott, sehr gut. Jetzt komm ich. Scheiße. Jetzt wollt ich ihn auf die andere Spur lenken. Beenden, schlechte. Das wird mein Sieg. Jawohl. Und jetzt haben wir 20 Punkte, oder? Weg das. Jetzt könnt ich allerdings schnell mal, warte mal, mein Fahrzeug ein bisschen ausbauen. Damit ich mich einsteck. Oh. Weniger Beschleunigung. Allerdings hätt er mehr Power, gell? Pass auf, irgendwo ist die Beschleunigung. etwas. Und dann hammer noch a Rennen in Downtown. Ich glaub, da waren mer bisher noch net unterwegs. Papa, halt di fest. Ich bin ja en Rennbock. Hammer mehr Power. Oh. Jetzt haben se mich gleich mal da reinlassen. Ja, Fräulein Jackson. Ja, das war der Kater. Der war mal wieder schnell unterwegs. Ja, das war Fräulein Taylor. Hat Bekanntschaft gemacht mit der Hausecken. Und vorneweg natürlich Martinez, gell? Wer sonst? Pizza de Roma. Ja. Die haben geschlossen. Wegen Renovierungsarbeiten. Au. War der Mülleimer. Was war denn das? Der McDonald's. Scheiße. Sei fix. Er manövriert mich um. Zweite Runden, dritter Platz. Oh, geh doch, hä? Ein ganzer Flotter. Ja, wo ist Taylor? Wer ist hinter mir? Der Kater wieder, oder? Ja, gut. Scheiße. Blöde Motorhauben. Ab damit. Ja, da sind se. Ich mag wetten, die vermissen mich. Ja, du, du. Dort die legendäre Galaxy Mail. Ja, ich muss ein bissel schrotten gehen, dass ich Nitro zusammenkrieg. Neuer Rundenrekord. Ja, möcht net da. Und jetzt, weiß ich, hä? Bin ich grad Fünfter. Sechster. Ja, bin ich doch blöd, hä? Ja, der Kater hat die selbst verschrottet. Ja, scheiße, das geht schlecht aus, hä, für mich. Um en vierter Platz, da gibt nicht besonders viele Punkte. Da muss ich ein bissel nochlegen, hä? Besser Motor bauen. Komischerweise machen se keine Fehler, gell? Die halten bestimmt alle zusammen. Oh, jetzt. War ein Fehler, Herr Walker. Ja gut, dritter Platz. Und, oh, ganz knapp Erster worden. Punktgleich mit dem Martinez. Der Speedbowl. Pass auf, den fahren wir auch noch. Der Speedbowl mit vier Runden. Ja, die Streck hat in sich, gell? Mit vier Steilkurven. Ja, das war Katie Jackson. Ich hab mich nicht abgeregt. Das war der Walker. Das ist der Benton hinter mir. Diese unverschämte Sau. Ja, da ist er wieder. Mein Dauerkonkurrent. Ja, das wird natürlich lustig, eh? Wenn die anderen Fahrzeuge die Wege kreuzen. Oh. Ja, da scheppert's. Zum Glück war ich nicht. Benton, Abmarsch. Schon nicht, ha? Ganz schnell. Und erwischt, nicht ganz, gell? Ah, du Hirn. Das ist schon wieder, ha? Der Eier in die Reifen und alle Viere. Das ist ein Benton, der gibt gar nicht auf, gell? Aber überhaupt nicht. Der Schwung hin. Der Schwung von oben. Alter, zwei Kurven noch. Nein, Benton. Scheiße. War mein Fehler. Ja gut. Scheiße, grad Vierter.